Robert Linden, der Thron der Welt. Sie haben eine große Mission. Und sie haben mächtige Feinde. Einer muss allein in die Ferne ziehen. Zwischen Fremden über unbekannte Straßen wandern. Einer baumelt tot am schiefen Kall. Einem schneidet an der Festtafel das Schwert den Lebensfaden ab. Für einen ein glückliches Los. Eine freudvolle Jugend. Für einen anderen Kampfesruhm. Meisterschaft im Krieg. Robert Linden, der Thron der Welt. Untertitelung des ZDF für funk, 2017